Bereits 1975 hatte Mercedes-Benz die neue obere Mittelklasse, heute als E-Klasse bezeichnet, vorgestellt. Als Nachfolger des Mercedes W114-115, auch als Strich-8 bezeichnet, waren die neuen Limousinen derart beliebt, dass man beide Modelle noch 11 Monate lang parallel produzierte. Grund war die große Nachfrage nach dem W123, sodass man in Untertürkheim mit der Produktion des neuen nicht nachkam. Eine Vergünstigung des Strich-8-Modells schaffte kurze Abhilfe. Die Strich-8-Modelle gab es werkseitig nicht als Kombi. Doch bei dem W123 wurde werksintern das Projekt S123 gestartet mit dem Ziel, den W123 auch als einen Kombi anzubieten. Im April 1978 lief schließlich der erste Kombi, bezeichnet als T-Modell, gleichbedeutend mit Tourismus und Transport, vom Band. Technisch gesehen basiert das T-Modell auf der Technik der Limousinen. Fahrwerk, Rahmen, Motor und sogar die Abmessungen entsprechen genau den Serienlimousinen der W123-Serie. Lediglich das hochgezogene Heck macht ihn wesentlich geräumiger und zum Ladewunder. Die hintere Sitzbank lässt sich umlegen, wodurch ein Ladevolumen von 879 Litern geschaffen wird. Das hier gezeigte Modell 200T von 1980 ist mit einem 1997 Kubik Vierzylinder-Reihenmotor ausgestattet. Damit erreicht er eine Leistung von laufruhigen 109 PS bei 4800 Umdrehungen in der Minute. Genügend Leistung, um den vollbesetzten Transporter mit Gepäck auf eine Geschwindigkeit von knapp 160 km pro Stunde zu bringen. Beachtlich ist die zugelassene Zuladung von 560 kg bei Fahrzeugen ohne Bremskraftverstärker in den 1500 kg schweren Kombi. Die neuen T-Modelle sollten bewusst das Handwerker-Image verlassen, weshalb Wert auf gehobenes Ambiente im Inneren der Kombis gelegt wurde. Dazu zählt Holzverkleidungen und Chrom. Heute ist der Mercedes 200T ein sehr genügsamer Alltags-Oldtimer, der auf Oldtimer-Veranstaltungen immer mehr Sympathie findet. Allerdings ist es inzwischen wirklich schwer, einen originalen Wagen zu finden, der keine geheimen Roststellen hat. Denn das Wasserablaufsystem des Wagens hatte so seine Tücken.